Et ça, a titre, on a PC. Meine Botschaft hat diesen Titel, den ich gegeben habe. Impact positif, il y a plan B en Zambie. Der Impact von dem positiven Plan von dem Herrn. L'impact positif de plan B de Dieu. Der positive Impact von dem Plan von dem Herrn. Das Lied, wenn es sagt, wenn nicht du, dann wäre ich schon gestorben. Das plan B. Der Plan B. Plan A, peut-être vous êtes malade. Plan A war, dass du vielleicht krank warst. Plan A, peut-être passer un risque moko. Vielleicht hattest du irgendein Risiko. Plan B, peut-être passer une situation moko. Vielleicht hattest du irgendeine Situation. Maintenant, plan B a succès à victoire en Zambie. Aber in dem Plan B, mit dem Erfolg des Herrn, yango esali koloba soki yote. Macht es, dass du sagst, wärst du nicht da. Es reconnaissance. Es zeigt, dass du dankbar bist. Yango secteur reconnaîtra. Deshalb müssen wir dankbar sein. Évangile. Évangile. Das Evangelium. Lelo. Das Evangelium wird nicht mehr gepredigt. Viele Leute verwirren dieses und sagen, dass es aus einer anderen Doktrin kommt. Weil diese Gemeinde hat ihre Vision, die mit der Befreiung zu tun hat. In Jesaja 62, 1 bis 3. Aber in Johannes 8, 36, vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Ihr werdet die Wahrheit erkennen und die Wahrheit wird euch befreien. La 36 sur le bis, c'est le Fils vous affranchit, vous êtes libre. Wenn der Herr mit euch ist, dann seid ihr wirklich frei. Babite soro prière. Man hat nicht gesagt, wenn ihr betet. Babite église. Man hat nicht gesagt, die Gemeinde. Babite pasteur. Man hat nicht gesagt, Pastor. Babite c'est le Fils. Man hat gesagt, wenn der Sohn. Fils wana ezali oyo Jean 3:16 elobelaki biso. Wenn der Sohn ist, was man in Johannes 3. Dieu a tant aimé le monde. Der Herr hat so qui a envoyé son fils. Dass seinen Sohn gesandt hat. Na grâce à bolingo délivrance ye. In dieser Gnade von dieser Liebe haben wir die Befreiung. Mais soko miebite. Aber wenn du dich selbst nicht kennst, soko yebi nzambe na yote. Wenn du deinen Herrn nicht kennst, soko yebi source ya problème note. Wenn du die Quelle deiner Probleme nicht kennst, so yebi source ya famille rutate. Wenn du die Quelle deiner Familie nicht kennst, soko yebi source te makamata pe bandili pa zo okendele. Wenn du nicht weißt, woher das anfing und wohin es geht, okosala rond-point. Dann wirst du die ganze Zeit im Kreis drehen. Yango via majorité a traité de sala rond-point. Deshalb die meisten Christen leben im Kreis. Halleluja. Amen. Deshalb will ich eins mehr geben in dem Evangelium. Damit wir verstehen, warum haben manche Probleme in ihrem Leben. Warum muss ich dankbar sein und sagen, wärst du nicht da gewesen? Das heißt, dass etwas geschehen ist. Das, was wir heute gemacht haben, ist die Frucht von dem, was wir gestern getan haben. Aber wenn du es nicht verstehst, wo du gefallen bist, wirst du immer wieder da reinfallen. Wenn du es nicht verstanden hast, dein Fehler, den du gemacht hast, dann wirst du es jedes Mal wiederholen. Sagt Jesus, dass er gekommen ist, um uns zu befreien. Plan B, impact positif. Im Plan B, der positive Impact. Es hat einen Namen. Jésus-Christ Nazareth. Und dieser Name ist Jesus Christus von Nazareth. Aber bevor wir zu Jesus Christus kommen, gibt es einen Verlauf. Jemand, der von Oberhausen bis hierhin kommt, ihr seht Berge. So Wenn ihr für 2 Kilometer von hier fährt, dann seht ihr andere Häuser. Jede Straße hat deren eigenen Regeln. Andere Dämonen, die sind immer nur in einer Straße. Einige Geister bleiben nur in einer Stadt. Jeder Platz hat seine Ordnungen. Oft, wo Unfälle geschehen,
Und wo Leute Et dans place pour mon agaga, ba kulusu ka ya wana ba dann kufa siehst ka du, dass accident. sehr viele Kreuze da sind und sehr viele Leute da sterben. Et un esprit boko Es gibt ba einen Geist pesa dort, ka droit ne place wana. dass man nur erlaubt hat, dort zu sein. Point faible ne za wana. Sein Schwachpunkt ist dort. Succès ne pesa ka wana. Sein Erfolg ist auch nur dort. Ya mwana mambanza me poto kenda na kaka na suka te. Deshalb das Gotteswerk müssen wir nicht nur zum Ende führen. C'est vrai, Bible dit fait la fin qu'est le Die commencement. Bibel sagt auch, es ist besser, wenn das Ende als das Anfang. Mais ils ont c'est ngatoy ba pas route n'a pas tozoke. Aber wir müssen wissen, woher wir kommen und wohin wir gehen. Pour présent auto za nango, Weil da, wo wir jetzt sind im ben partie Prinzip, négative. das Schlechte, was wir gehabt Oh ya haben, plan A, vom Plan A, ils ont landa biso ebele. das verfolgt uns immer noch. Ya to mo na ba divorce. Deshalb sehen wir Trennungen, Ba to zo kabwana, Leute trennen sich, ba malade, ba situation ebele. Krankheiten, sehr viele Situationen. Mais faut to comprendre bandeli wa Aber wir müssen verstehen, wo fängt es an? si ma trop beaucoup médicament. Danach suchen wir ein Medikament. Papa c'est bataki batabasa na médecine ba e makambo. Aber Steve, der im medizinischen Bereich arbeitet, Donc lundi ko yaka rato ba ndako pesa ka solution son détecté pas et wir wuti. können nicht Lösungen geben, bevor wir nicht detektiert haben, woher das kommt. Boye beza malade ni. Oder damit wir wissen, welche Krankheit es ist. Siko biso tozo kozwa mingi presque kiss. Aber wir nehmen die Medikamente oft, Ça koyeba kiss est malade. ohne die Krankheit zu kennen. Alléluia. Amen. Neza ndeko moko ndeti boss trahison sala musala malamba toze ko la ko sambela. Ich habe jemandem gesagt, so wie Bostra, das hilft jemanden Leuten zu beten. Mais dans le ministère on a uta. Aber in dem Ministerium, wo ich herkomme, Surtout papa va formanga moi mka bendele. vor allem die Leute, die Deutschen, die mich mich gelehrt haben, Balakisaka nga pourquoi que ba noir to sambla mingi to zwara ba solution muke. die haben mir gesagt, warum Afrikaner viel beten, aber sehr wenige Lösungen erhalten. Et nous avons l'apôtre moko na passé le ministère ne comme on a Wolfgang. Ein Apostel, der Name ist Wolfgang, Il y a ministère moko votre gast. in einem Ministerium. Anoka musabiso. Er hat uns immer zum Staunen gebracht, Bobili boko maka frère Patrice. weil er hat gesagt, die Hand von dem Akosimba na boko zo benda. er hält Ezongi normal. fest und seine Hand wird dann normal. Azo ba mwana. Er hat zu mir gesagt, Kind, Soko ngana zo sambla ndemino ba Afrika ba sambelaka. wenn ich so bete wie die Na osita Afrikaner, malade nationalement. dann werde ich alle Krankheiten von Deutschland. Soko na zo gêner ndenge bino ba Afrika bo genaka. Wenn Na ich kosisa malade faste, nyonso. so wie ihr Afrikaner fastet, dann werde ich alle Krankheiten zum Ende führen. Dann wird es keine Krankheiten mehr geben. Mais pour passer sur un mouvement moko, va ben ngo réforme de l'église ya mindel mo danois Torsten Ich à war la auch ben in einer internet. Lehre von einem Bruder Thorsten. To bana ko passer ba pe belé. Wir haben sehr oft evangelisiert. Wana soro bo koti hôpital. Wenn wir dann in ein Krankenhaus reingekommen sind Ozo mona ke batu bazo malade. und du siehst, dass kranke Leute rauskommen. Na zo ba kama 2016. Ich rede von etwas, was in Na 2016 ville passiert ist. Ankana na Hollande. In Arkana in Token Niederlande. hôpital, Wir ti sind police in aye. ein Krankenhaus gegangen, bis die Polizei kam. Do na nzela boto tsenga bata malade na nzela boto mona miracle. Auf dem Weg sehen wir Wunder. Mais tant natali message bazo te ya. Aber als ich die Nachricht gesehen habe, Ne abiso ba Afrika zo bala na te. auch von uns Afrikanern, das möchte ich nicht. Po Afrika altalaka mingi na situation oye lelo. Schaut auf die Situation, die er jetzt gerade hat. Donc par exemple, au moment de la nature et côté abiso. Nehmen wir ein Beispiel, weil man sagt, die Natur wird uns lehren. Ndenge bo bakote Kabila le père mtaki na ba Rwanda na Congo. Wie kann man sagen, dass der Kabila Rwandesen nach Kongo gebracht Mais ce que na source. Aber wenn du zur Quelle Au moins na gehst, ba Belge ba na bango. dann wirst du sehen, dass die Belgier damit Ce que po bokota na solution, Aber damit wir faut bokende ko luka na source. müssen wir die Quelle suchen. Yango prophète Élisée, Deshalb der Prophet Elia, donc ba ile ke mai wana za mabe, als man ihm gesagt hat, das Wasser ist akende schlecht, ko boka Mungu na source. hat er das Salz in die Problème Quelle so za gebracht. traiter na source té. Wenn dein Problem nicht in der Na Quelle likolo wana, bearbeitet wird, au moins na mutazu solution menacé azaka malade. dann wirst du sehen, dass jemand die Lösung erhalten hat, aber im Tiefen ist er noch krank. Au moins na mutakoti na libala. Dann wirst du sehen, dass jemand heiratet, Mais libala na ezana esengote. aber die Ehe hat, Pour pesa solution, mo pesa ki solution na source ya weil problème na man ye. hat eine Lösung gegeben, aber keine Lösung in der Quelle. Yango na ngana pesa mo sur source. Deshalb wollte ich kurz über die Quelle reden. Faut comprendre pourquoi
damit wir verstehen, problème est belé. wir viele Probleme haben. Tout ce problème c'est une église. Wir haben Probleme und nehmen die mit zur Gemeinde. Non, mon abato, vous êtes prier trop. Ich sehe Leute, wir beten viel. Famille, qu'on prie. Die Familie betet. Et ça a des différences. Das hat zwei Mächte. Il y a des gens africains, ils ont prié à Bamandia. Von uns Afrikanern ist ein Gebet von Betteln. Nur weil er Mitleid mit uns hat. Weil du betest immer wieder. Ich bin auch in Gemeinde. Ich habe auch Boss verfolgt, zweimal oder so. 27 jours il y a prière, il y a jeûne et prière. Tage von Fasten und Beten. Et ça bien. Es ist gut. Mais aber seitdem die betet und betet. Was wird der Herr dann bekommen? Hat er dich abgeschaffen, damit du immer nur bettelst? Der Herr sucht, dass man ihn erhebt. Dass man ihn bezeugt. Dass man ihn lobt. Seitdem ihr angefangen habt. Ihr habt die Altare zum gelassen haben. Schauen wir deren Leben an. Es gibt keine Resultate. Famille et committant, il y a qu'à se réveiller. Dass wir aufstehen. Le committant va comprendre Nzambe. Dass wir den Herrn verstehen. Damit wir verstehen, wo der Herr uns hinführen will. Wo fängt dein Leben an? Wohin geht es? Deshalb will ich durch das Wort zeigen, wo die Quelle ist. Dimanche passé, letzten Sonntag habe ich sehr oft über la jeunesse. Weil dort fängt alles an. Wenn du Genesis nicht an, Offenbarung verstehen und auch Matthäus oder andere Bücher. Deshalb müssen wir Genesis. Wenn du betest, wirst du sehen, dass dein Gebet dann eine Macht hat. Genèse chapitre 1, verset 9 à 13. Papa, Genesis 1, Kapitel 1 bis 9, Vers 1 bis 9. Genèse chapitre 1, verset 9 à 13. Dieu dit que les eaux qui sont au-dessus du ciel se ressemblent en un seul Dieu et que les secs paraissent. Et cela fit ainsi. Dieu appela les secs terre et il appela la masse des eaux mer. Dieu vit que cela était bon. Dieu vit que cela était bon. Alors, ça qui bien. Tout le monde bon. Est-ce que fille? Tu continues? Oui. Oui, Dieu dit que la terre produise de la verdure, de l'herbe portant de la semence, des arbres fruitiers donnant du fruit selon leur espèce, et ayant en eux leur semence sur la terre. Et cela fit ainsi. 12. La terre produisit la verdure et l'herbe portant de la semence selon son espèce, et des arbres donnant du fruit et ayant en eux leur semence selon leur espèce. Dieu vit que cela était bon. Plan A o ya Nzambe. Nyonso zoloba ezalaki bien. Was er geschaffen hat, war gut. 13. Ainsi, il y eut un soir et il y eut un matin. Ce fut le troisième jour. On a plan B yango. Wir sehen, dieser Plan B ist gestorben. Sima elamuki. On a mis impact positif à plan B Nzambe. Le troisième jour, tout le monde a déjà processé ici. Semence kwei. Et Koufina Samabele, je me ressuscite moi. Und dann kommt es dann. Donc, prière, n'a matin, Gebet und unsere Predigt ist über diese Vers. Est-ce que quand nous avons dit que Adam et Eva bakote lanzela wana? Wissen dass Adam und Eva diesen Weg parce que bien lo comment côté ça la makayebité. Mais Nzamba Nzamba prépare à plan ben aye. Aber weiß wie selber. Ya ona yebité situation no passer na vie oyo lelo le la nango kala passer na yo. So passer na yo za ke sengo lelo présence abiété. Dans le lanza. Gut war und plan B zo salana. Der Plan B funktioniert noch.
Donc, on a verset 17, papa. Vers 17 Na 18. und 18. Dieu les plaça dans l'étendue du ciel pour éclairer la terre. 18 pour présider au jour et à la nuit, et pour séparer la lumière avec les ténèbres. Dieu vit que cela était bon. 21. 21. 21. Dieu créa les grands poissons et tous les animaux vivants qui se meuvent et que les eaux produisirent en abondance selon leur espèce. Il créa aussi tout oiseau et les selon son espèce. Dieu vit que cela était bon. Les Alaïka Kamalam. Es war alles gut. 31. 31. Dieu vit tout ce qu'il avait fait. Et voici, cela était très bon. Ah, awa chane skolobi très bon. Hier hat er gesagt, es war Donc, sehr gut. asali na mbatu, asali nyosu, alles erschaffen. alobi siko très Und er hat bon. gesagt, es war sehr gut. Fami mabe nzambe yango babaka eza wapi. Nyosu asali alobi très bon na Hat suka. er gesagt, es war sehr gut. Nzambe asali ko pona très bon. Parce que alobi na très bon tanga auto kosala mutu, apesi autorité, tout wana abengi yango très bon. Alles sehr gut genannt. Na banyama, na banzete, na bamai alobi bakaka bon. Hat er gesagt, es war Mais gut. tanga asali mutu, Aber als er den Menschen na erschaffen hat, image na ye, in seinem Ebenbild, alobi très bon. hat er gesagt, sehr Yo yo gut. ozali mutu ya processus ya très, Du bist jemand, der sehr gut leben soll. siko koma lelo komaka mutu ya très mal. Wie kannst du jetzt heute Batini sehr yo kaka schlecht sein? ah, eza malamu te. Wenn man dich Ndeko fragt, wie es dir geht, nanga, sagst du, es ist nicht gut. Dann musst du dich selbst anschauen. ngai na vi nanga makambo mingi oyo kotambola bien te, In meinem Leben lief sehr vieles nicht gut. eza bandoki te. Und es waren nicht die Sag mal, Dämonen. Moko. Es war ich selbst. Eza en ce moment moko natambolaka mabe devant Nzambe, Es gab einen Moment, wo Na ich sehr fungula schlecht porte même gelaufen bin und ich habe die Tür der Sünde geöffnet. Nzambe aloko limbisa mutu masumu. Der Herr kann Mais conséquence, die Sünde vergeben. yango komaka mutu abakaka très Aber die mal. Konsequenz, das ist... Ngai jusqu'à maintenant nafuta baconséquence ya Nzambe. Ich bis heute, ich bezahle die Konsequenzen. Connaître la vérité. Ihr werdet die Wahrheit erkennen und die Wahrheit wird euch befreien. Mon frère, ma sœur, ce qu'on reconnaître, Wenn du baberer na yo te, nicht deine Fehler erkennst, rond-point. dann wirst du die ganze Zeit im Kreis gehen. Mettons que dans Genèse 1 et Aber 3, wenn du in Genesis 3 weiter verset 1, Vers 1, tout le monde m'a changé. dann sehen wir, dass sich die Dinge ändern. Très bon, comme vous connaissez, moi, je suis très mal. Das sehr gute Papa, autant que les Dinge. gars qu'on va dans la première, Genèse 1 et 3, 1, 15. Genesis 3, 1 bis 15. Tout le monde a très mal, na très bon, comme vous parlez là. Wir sehen, dass das Gute und das Schlechte sich vermischt. Genèse chapitre 3, Merci, verset 1 jusqu'à 15. c'est ça. Amen. Le serpent était le plus rusé de tous les animaux du champ, et que l'Éternel Dieu avait fait. Il dit à la femme, Dieu a-t-il réellement dit, vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin? La femme répondit au serpent, nous mangeons du fruit des arbres du jardin. Mais quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous n'en mangerez point et vous n'y toucherez point, de peur que vous ne mouriez. 4. Alors le serpent dit à la femme, vous ne mourrez point. 5. Mais Dieu sait que le jour où vous en mangerez, vos yeux s'ouvriront et que vous serez comme Dieu, connaissant le bien et le mal. La femme vit que l'arbre était bon à manger et agréable à la vue, et qu'il était précieux pour ouvrir l'intelligence. Elle prit de son fruit et en mangeant, elle en donna aussi à son mari qui était auprès d'elle, et il la mangea. 7. Les yeux de l'un et de l'autre s'ouvrirent. Ils connurent qu'ils étaient nus et ayant cousu des feuilles de figuier, ils s'enfuirent de sentir. Totela mena nona papa na set abadako. Toke na mo totala semence mabe pa banda okoya. Oyo komi ko bebisa très bon ya Nzambe. Und das Gute von den Herrn. Ah, na domona na verset 3. Ich sehe im Vers 3, F abandi malukuta. hat angefangen zu lügen. Pour la Genèse 2, 17, Weil in Genesis Nzambe abekaka polia te. hat der Herr gesagt,
Ihr dürft davon nicht essen. Mais hier, tout le monde y a qu'à solo la personne qui est dans Aber sie hat ihre Ohren schon zu jemandem gegeben, der lügt. alors, oui, quand on m'a dit touché, tu l'as peut-être touché. Und dann hat sie gesagt, dass wir nicht anfassen sollen und nicht essen sollen. Aber der Herr hat nicht gesagt, dass sie es nicht anfassen dürfen. Moi, ça, je vais à la sauve à l'ingénieur dans le bande à salle du somme. Tu es un peu balingaï. Die Frau, Mais ce qu'elle est dans la salle du somme. wenn jemand sie mag, Ça m'a dit que Kosim, ça a un problème. Mais Koliate. Mais là, on m'a dit que ça m'a dit que ça m'a dit Kolia. der Herr will nicht, dass wir die schlechte Frucht. Tu vois comment on a inventé le kuta. Wir haben gesehen, dass Eva gelügt hat. Mouté basala qui n'a très bon à comme kokosa. Jemand, der sie man sehr gut geschaffen hat, fängt an zu lügen. Conséquence nango. Die Konsequenz? Père de mensonges. Der Vater der Lüge. Oh Jean 8 44 lobby. Wo Johannes 8 Satan a père de mensonges. Der sagt, Vérité zakati na été. die Wahrheit ist nicht in ihm. Majorité souffrance na biso lelo. Die sehr viele Leiden, die wir, parce que tozo pe salito ina mensonge à Satan. Ist, weil wir die Ohren zu dem Satan geben. Combien de fois yo moko zo prophétiser na vie no ke ngana ko kokasu sute. Wie oft sagst du in deinem Leben, ich schaffe es nicht mehr? Combien de fois parce que moi non se comporter bien aux yeux jeter éponge que sili. Wie oft sagst du, ich schaffe das nicht mehr? Nana moni ba sœur, ba frère, ba bali ba pa. Brüder und Schwestern gesehen. Na volonté nzambete. Die haben geheiratet nicht im Willen des Herrn. Pas Zélie, Zélie. Die haben gewartet und gewartet. Abi attendez Corinthiens ngo 6 14 lobaki. 14 hast du gesagt. Juge étranger, to balate. Na kare uma mina zwika. Heiraten, aber ich heirate aber trotzdem. Ba alternative nzobo mabiso bana na. Die Alternativen, die bringen uns um. Faut toquer une alternative. Wir sollten aufpassen auf den. Wir sollten im sehr guten von dem Herrn bleiben. Eva so embrasser le kuta. Eva war mit der Lüge. Parole moko o ezala ba pesa ki était. Das Wort, das sie hatte, was man ihr aber nicht gegeben hatte. Bon kufa na binote. Ihr werdet nicht sterben, sagte ich dann. Als sie es dann gegessen hat. Die Hexerei, die uns stört, hat dort angefangen. Die Krankheiten haben dort angefangen. Alles, was uns zum Leiden bringt, haben dort angefangen mit Eva. Halleluja. Famille to fungla miso. Wir sollten unsere Augen öffnen. Satan azakola la te. Satan, er schläft nicht. In Apocalypse 12, wane zokoloba. In der Offenbarung 12. Kazana grand colère, pas kazana tamuke. Sehr wütend, weil er weiß, dass er nur kurze Zeit hat. Ezalaka mbala moko. Es gab einmal. Pasteur moi ndo pesa ngata mbotede. Ein Pastor hat mich nicht mal einmal begrüßt. Ich weiß nicht, warum er nicht begrüßt. Ich weiß nicht, von wo er irgendwas Schlechtes gefunden hat. Die Leute haben gesagt zu seinem Kind, dass er kein Glück mehr haben wird. Und aber das Kind hat geträumt, dass man zu ihr gesagt hat, dass sie mich suchen soll. Und sie wusste auch nicht, wie sie mich finden soll. So wie man zum Krankenhaus kommt. Sie hat es dann irgendwann gesagt. Und damit sie mich ansprechen, die kennen mich nicht. Der Herr hat die Gnade getan. Und ich bin dann sehr weit gegangen dort im Krankenhaus, wo sie war. Jeune garçon. Ein junger Mann. Docteur Babike. Und die Ärzte haben gesagt, er hat wenige Tage noch zum Leben. Und dann habe ich gefragt, was hat man dir in deinem Traum gesagt? Man hat gesagt, ich soll beichten, hat er gesagt. Mein Vater ist so ein Pastor. Mais pourquoi pas que maman et papa ne retrouvent les arts pas m'talibandate? Est-ce que vous banga? Beichten ist nicht nur bei den Eltern. Hast du Ich habe mit dir gesprochen in meinem Traum. Zu beichten ist nicht schlecht. Abandi kotumble loka liboso abanda homosexualité na âge à 11 ans. Er hat die Homosexualität angefangen mit 11 Jahren.
So wie Papa, gegangen. pasteur. Der Vater ist D'accord, Pastor. en Allemagne, hein? Ich sage etwas, was hier in Deutschland passiert ist. N'entends pas parce que tu vas le Ich werde nicht sagen, aus welchem Bundesstaat er kommt. Abani na 11 ans. Mit 11 Jahren. Papa pria. Der Vater Maman pria. die Mutter betet. Et le plus danger, à ça, la kata lingomba. Und das Schlimme daran ist, er tut es in der Gemeinde. Mais, si on a malongola yo mo na salité à danger, Aber wenn der Herr dich entfernt von etwas, obanga suma on ba tuté ba wana. dann wirst du On a mona pas za maloko telanga. weil ich weiß, wo der Herr mich rausgeholt hat. Nangola ben on farine, moi je me sens quoi farine na saki moko. Donc ça comme condamné. Et à toi farine na saki moko na se pembe na katikati pembe na likolo pembe. So als ob wir alle zusammen. Donc grâce ngana zwa qui est pas grâce. Er hat die Gnade erhalten, ich muss auch die Gnade erhalten. A tout béni. Er hat gebeichtet, Te prier. wir haben gebetet Na yoka ma voix lobby. und ich habe eine Stimme gehört. Akokufa te. Er wird nicht sterben, Pour naza na projet pour na. weil ich habe einen Plan für ihn. Abika. Er wurde geheilt. Abika. Er wurde geheilt. Et atika. Und er hat damit aufgehört. Tobunga nseme ko loka bia papa kamango zo bundisa nga sumi nga bi force ko de na délivrance. Er hat gesagt, es stört mich sehr oft und dann habe ich zu ihm gesagt, er muss jetzt in die Befreiung gehen. Bozomo na sema samabe. Seht ihr die schlechte Saat? Tous ces permettez même biso. Wir sind davon nicht befreit. Mais yo vous qui témoignage yo. Aber du hörst dieses. Kopé sa faute na pasteur wala te. Gibt es den Fehler nicht zum Pastor? Sonda comme ninga voisin zo swa moto. Wenn der Consécraté. Feuer hat. Parce que eba ke mini ngane ko déranger na yo na moto le ko tapa na yo. Die werden dich könnten nicht. Bandaka ko prier pour na bana basala nzambe. Na bana na nzambe. Zu beten. Na bana ya bana na nzambe. Von den Kindern Gottes. Parce que semence mabe. Weil die schlechte Sache Ekotaki na Genèse. ist in Genesis. Tozo tambola nango. Wir wandeln damit. Mabe ko sila te na Das mokili. Schlechte wird nicht aufhören auf dieser Welt. Nzambe azala plante pour na mokili oyo. Der Herr hat keinen Plan für diese Welt. Amazana plan pour na Aber ngai. er hat einen Plan für dich und mich. Nouvelle Jérusalem c'est bonga ma déjà. Weil Jerusalem wurde schon vorbereitet. Awa tozanga na mwa tambo kwa moke. Wir haben nur diese kurze. Yango mana Jean 17. Deshalb in Johannes 17. Elobi tozana mokili mais tozala mokili oyo te. Wir sind aus dieser Welt, aber wir sind nicht von dieser Welt. Mais toko vivre expérience ebele. Aber wir werden sehr viel sehen. O tokomona tokomona. Das, was wir sehen, O tokoyoka tokoyoka. das, was wir hören, werden wir Mais na hören. 1 Corinthiens Aber in 1. Korinther 10 12 lobi. 10, 12. Oyo azokandikaza kotelema. Derjenige, der denkt, dass er steht, Ashikala yako soll telema. stehen bleiben. Zala prida okweya. Sei vorsichtig, dass du nicht fällst. Protégeaka ndako no na prière. Protégeaka ndako no na oluka nzambe na solo. Und suche den Herrn in Wahrheit. Protégeaka vie na yo moko. Bewahre dein Leben. Po ennemi azokolala te. Weil der Feind erschlägt nicht. Ndenge na 1 Pierre 5 8 yana azakomulio azokorode. Er schwingt es. Bazoloba nini azoluka oyo akodevore. Er sucht die Ndeko pe devore namte so natala deja ndenge lio asalaka banyama Ich weiß mosusu. nicht, wie er anderen Tiere Kodevore eza te azokolia musuni avec pitié eleka non. weiß. Azokopanza na kanda nyonso. Er zerstört mit aller Wut. Halleluja. Aza na posa panza bakouple nyonso Er na will, kanda dass er nyonso. alle Ehen zerstört. Alinga bebisa bana na kanda Er will nyonso. alle Kinder zerstören. Parce que aza na rien à perdre te. Weil er hat nichts zu Po ye aza na famille te. Er hat keine Ayeba mpe ba famille te. Nzambe aza muta famille. Akoma papa bana ebele. Er ist der Vater Halleluja. der Kinder. Satan aza na famille te. Satan hat Ata bademo wana baza bana na ye te. Dämonen sind seine Kinder. Susi na eza nani? Obi epana yako mpe ezobeba. Mpo na nini yako mpe ezobeba? Warum wird Europa schlecht? Tozali na mama moko mu Merkel. Wir hatten eine Mutter, Ayebi mpasi akobota te. sie hat kein Aza nini angwana te. und sie hat kein Kind. Ntango bazosinye loi homosexuel aza koperdre nini wana? Als man die Mwana ne nini akokoma kuta ngambo wana? Sexualität gemacht hat, Koko ne nini akokoma na ngambo wana? Halleluja. Toyi kozwa ministre mo ya santé awa. wir haben einen Abala mninga mubali. Aobanga nini susi nini eza wapi? Was ist der? Yo nde sikoyo mutu fo batela parce que bike naza na descendance. Weil du weißt, dass du einen Nachfolger hast. Sata aza na famille na yo te? Aza na Satan famille stört te. sich um deine Familie. Nzambe aza na famille. Der Herr hat eine Yango Familie. Jean
12 alobi oyo bazwi nyonso bakomi bana na Alle, nzambe die zu ihm kommen, sind Kinder Gottes. ngai mpe soki satana ngo osala kokola ye parce que nana bato te nana na rien naza mpe condamné déjà de mort Ich bin schon obinga na kota baprison mingi na vie ich bin sehr oft in Gefängnissen. yesu anayebile na prison Ich kenne Jesus. parole nayekola na prison Ich habe das Wort im Gefängnis gelesen. bato bazalaka condamné de mort Die Leute, die verurteilt sind, babomaka bana kata prison die bekehren sich auch im Gefängnis. aboma susu mutuka na kata prison Nein, die haben jemanden im Gefängnis umgebracht. po ebina kobima susu te Weil die wissen, dass sie nicht mehr rauskommen. donc naza na yo koperdre te Die haben nichts zu verlieren. yango ozaka moto nini aza moto ya rote na prison obenga na nde na libana obenga bango rote donc rote ezali prison ya vie Man nennt diese Leute rot, weil die lebenslänglich im Gefängnis sind. donc aleni koboma kuna alors obeta yo ta bayo kondesa 5 ans babakisaka bino kaka ekozala so eloko Wenn die moko te anderen Leute schlagen, dann ist es denen egal, weil die lebenslänglich im Gefängnis sind. e satan aza condamné à vie Und der Satan ist lebenslänglich auch. na apocalypse 12 ozoloba ange monde akokanga ye naka kotina na In prison der Offenbarung steht, dass da ein Engel ihn fesseln wird und ihn im Gefängnis wird. azozela nde ntango wana Er wartet auf diese Zeit. yango azokobebisa Deshalb sikoyo yo chrétien oza na distraction Aber du, ngana yo toza na distraction wir sind in der Ablenkung. tozwa kaka sikoyo 8 tozwi 14 na 15 Bon. 8. Alors ils entendirent la voix de l'Éternel Dieu qui parcourait le jardin vers le soir. Et l'homme et sa femme se cachèrent loin de la face de l'Éternel Dieu, au milieu des arbres du jardin. po toselema bomoni awa mutu oyo azalaki na nzambe mabe soki ekoti mutu akomi kokima sikoyo mpenza ya nzambe Kommt, dann läuft man von dem Herrn weg. tobeta mwa bango to place oyo Dass wir soki omoni kaka mutu Wenn du jemanden siehst makambo nzambe koma kilo und sein Gott Das ist ein wird Problem. schlecht, dann hat es ein Problem. kokima présence ya nzambe eza ndenge ebele Das Herrn wegzulaufen, es gibt sehr viele Arten davon. mpo satan aza meme na lingomba mpe nazonga toyoka tala mangomba te parce que lingomba eza pa sikoyo ozali na ndako oyoka message wapi Du bist zu Hause, wo willst du diese Nachricht hören? facebook ndeko te yango Wird dir Facebook das sagen? donc moto ake mosika ya nzambe omona vi ya priere eza susu te oza Jemand mosika ya geht nzambe weit von dem Herrn. komedite eza susu te oza Du mosika ya nzambe meditierst die Bibel nicht mehr, du bist weit von dem Herrn. boza na ndako vive na bato bozoloba na te boza mosika ya nzambe Du bist zu Hause und du redest nicht mit den Menschen, mit denen du lebst. mwana azotosa bapara te aza Das mosika ya Kind nzambe berauscht nicht die Eltern. para azojue role na ye te aza mosika ya nzambe Die Elternteile, die nehmen die Elternrolle nicht ein. yango mpe babi moto azwaka swe ya ndako na ye te aza plus ke paye Derjenige, der sich nicht um Ja, den das ist Haus von da, kümmert, was er ist eine Heide. bana balaki bapisa basepeli mama leka goti danke yango wana te Das ist nicht nur Pizza essen. ntango ofukamaki mpo na mwana moko moko to ezali depa nzambe Wenn du dich hinkniest, Oh, das für war jedes schwer, einzelne nie. Kind, worum kümmerst du dich da? ntango ozozala siri ke moko te awawa akende kolela na lifelo Von denen in der olingo ozala na bana olingo bana haben. Du wolltest heiraten. siko mobala yango bazali très bien na sa mokili Aber jetzt wart ihr gut auf der yo na paradis Du bist im kembo Paradies ye ake kolela na und moto er ist in kuna der Hölle. se kozwaki so ya ndako na yo te Dann hast du dich schon um dein Haus gekümmert. surtout bamama nabeta mwasi ete Vor allen Müttern. Ich will gerne darüber reden. nango na proverbe 14 ezoloba la femme sage bâtit sa maison Eine Weise ndako efandaka na mabolongo liboso zuerst, mabolongo soko eza kopai bamama wenn man sich hinkniet, satan banga eloko makasi ya der Satan hat sehr oft Angst davor. erreur biso tosalaka na sa Was für mokili Fehler machen wir auf der Erde? ennemi numero 1 ya satan eza mwasi Der erste Satan macht den Feind Ball, von ne? Satan ist die Frau, ist nicht der Mann. basalo na mabele aza kosubela nango atika biloko wana ye azoluka nde mutu oyo basalaki na mopai ya pembe satan banga mwali te yango mona mibali bazosala babétise moko ezanga nango ntina Deshalb machen Männer auch sehr oft schlechte satan Fehler. ntango mona mobali azomona sali te omona mutu plein de Er loction sieht den Mann dreckig. biso tokwela bekobo mosusu otala loction no mena losala makambo te mosala yango
Pour la nini mubali auta na salite mabele. Satan yebi na noni ata yo na subela ki yo. Aka ba toilette pete na ko yo ko ma ezala ki ta na mabele wana. Albasale li wana. Azomona yo zéro. Mais oya uta ki ba ya propreté. Wana za numéro la sakanzela. Oh là là. Yo moni Seigneur Jésus lobi ke na troisième jour na ko ressuscité. Mi ba le ngosi grand. Mais ba maman ba la muki ba ke. Allez, si on va vous dire que ça avec la vie ma boca. Ça avec ma boca. Yo mona nzamba lobi te ke. Mubali asaji mtatonga randa. Alobi mwasi. Yango nzamba lobi te na proverbe kuna 18 22 ke mwasa to mama na mbale mtazunde bonheur. Babi mubali. Amen. Pour exemple, nous avons salité, nous avons dit bon, papa n'est pas tout le monde qui a bien, il y a pas d'endroit où on pas moi si moi. Si quoi vient maman, vous comprendre les rôles n'abinoté. Il y a pas qui ne connaît pas maman n'abino Eva kuna. À moi que ne connaît pas maman. Il y a moi personne qui dit toi. Parce que vous avez battu les Satan, Eva zalaki, Adam zalaki wala. Adam war da. Ah, vous avez salité, y était. Mais oh, yon gay. Aber die Frau. Mais qui promesse ça c'est maman si. Und wusste das. Il y a un apocalypse, je vois mon abazo parce que Satan dans la namoisi. Dans la namoisi. Ça on va mettre pour la maman. Voilà. Ça on dit songi binoba. Ich kam von einer Frau, die den Herrn dienen konnte. Als ich 5 war, hat der Herr mich sehr oft benutzt. Weil ich hatte eine Mutter, die hatte mir das Gotteswerk gezeigt. Aber sie kannte das Wort nicht. Mit 9. Du bist und du schickst deine Kinder überall hin. Erzieh sie. Habt ihr euch die Schwangerschaft nicht geteilt? Meine Schwester wurde geschwängert und und der hat Drogen verkauft. Was hat er mir gezeigt? Drogen. 11 ans. Oh, l'église va telle la bonne moi pas prophétie. Moi na moko la tole musabi bombula kitaki. Police. Na sero na mokeleza malamu. Moi na 11 ans police alo kangete. Menga sina kangama déjà. Ich wurde verhaftet mit 11. Na 15 ans. Ah moi na muke prison bala muke ate tribunal les ate bazong sinanda. Man kann nicht gerichtet werden. Na 15 ans ba bia ima ambasala. Pas de prison. Haben die gesagt, er weiß, was er tut, er muss ins Gefängnis. Und ich war im Gefängnis. 18 ans prison. 18 Gefängnis. Ah bon, peut-être soit qu'en Europe, kuna, aux Alamala. Mais quand tu as prison en Europe, une semaine, il y a été en Europe. Eine Woche war ich in Europa. Mais il y a prison. Und dann kam ich schon wieder Gefängnis. Donc, vous gênez, c'est prison, n'a pas prison. Ok, en France, l'autre a fini de bonner, prison, vous avez bonné la lawa. Na Portugal, en Espagne, il y a des Gefängnisse. Parce que les gens ont prison africaine. Weil das Gefängnis in. Ba toilette, ba tono, moko ba tumba, kadri wana boy, kakana, bozala na ngwana nyonso wana. Da sind nur Löcher und du boza wana bitumba wana kolia biente. Und man ist nicht gut. Ya poto ka mwa bo kita tu makinda no ya wana bomine. Titok. Ma PlayStation zali. Du siehst, das Gefängnis ist sehr schön. Ozo comme un professionnel. Und du wirst wirklich professionell darin. Dann Satan récupérera Rabat. Schaut, wie der Satan die Kinder nimmt. Aber als ich den Herrn angab, hat er mir gezeigt. In der Trennung von meinen Eltern. Pass auf. Pass auf, du dein Kind muss mit der Mutter aufpassen. Wisst ihr im Gefängnis? Au comment la majorité? Wirst du sehen, dass die Mehrheit, 90%, vielleicht 90%, va divorcer.
die Kinder von Leuten sind, die getrennt sind. Ya bazala ba kutulu so atuno kaka. Wenn Neni ich papa na frage, mama bataki nshai ngo Wie baka sind bana die yana 3 Eltern? ans. Ja, die haben sich getrennt als Badi schwanger. no pe mo ndambo na yo ba problème déjà. Dann nehmen die auch ein paar Jahre weg, weil Bana die wissen, was semence die Probleme déjà haben. mabe. Die haben schon eine schlechte Saat. Famille batte la famille. Bewahre, Famille batte la. bewahre deine Familie. Nabi sen batte. Famille. Ich habe gesagt, ich habe nicht Single gesagt, ich habe gesagt Familie. Ya so reposa c'est le bas. Ningo bala. Bana ba ko la tala papa moko wana. Bena maman moko ça la bien. Parce que nabi satané a travaillé. Weil ich weiß, wie der Satan Alinga famille arbeitet. te. Er mag die Familie nicht. Aye ko kanga maman. Er hat die Mütter festgenommen. Akangi maman. Er hat die Mutter Maman ko festgenommen. mene Eve. Und die Mutter heißt Eva. Papa mona biso bandaki wana. Die Probleme haben dort angefangen. 14 15 14, 15, Satan cause autorité. Satan hat die Autorität genommen. Très beau. Et baby. Das sehr Gute wurde schlecht. Na 14 kuna na 15. Im 14 und 15, Vers 5, Makamba visko bandia wawa. hat das Leben dann angefangen. Genèse chapitre 3, Genesis Kapitel 3, verset 14. L'Éternel Dieu dit au serpent, puisque tu as fait cela, tu seras maudit entre tout le bétail et entre tous les animaux de champ. Tu marcheras sur ton ventre et tu mangeras de la poussière tous les jours de ta vie. 15. Je mettrai inimitié plutôt entre toi et ta femme, et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui laisseras le talon. Amen. Donne makambo yo. Merci papa. Visiko ya ebandili ya wawa. Das Leben hat dort angefangen. Des promesses ali ya wawa. 2 Versprechungen sind dort. Impact ya liboso. Das erste, Oya kufaki. das, was gestorben ist. Banzambe ko prophétiser. Der Herr hat vorhergesagt, Plan B. das Plan B. Abike. Descendant moko ya Er Eve. hat gesagt, der Nachkomme Ya mwana mwasi. Akotraser. wird den Kopf der Schlange. Siko satan ti atambulaka wana. So mwana mwasi bi. Wenn er die Frau sieht, Ye o descendant na ye. das ist der Nachkomme. Ngane na yote ya boye. Descendant ya mwasi. Ich bin der Nachkomme. Descendant na bébé ala moni bana basi mambasala. Seht ihr, was die Frauen tun? Donc, tant nous mwana mobali moko être aimé, attaquer Satan, monde à ténèbres. Donc, Satan doit comprendre que c'est mwana mwasi. Versteht, dass es eine Frau ist. Sikoyo, mama na likambo ezalaki awa. Das Wichtige ist hier. Nzambe ayebisi Satan kolia nini. Der Herr zu Satan gesagt, was wird er essen? Donc, biloko poussière wana. Der Staub, Oh, bapesa Satan. den man Satan gegeben hat. Bandoki bato ba succès kolia la bato awa. Kabri ezolo bango loko te. Nga na yo nde toza na projet na ye. Du und ich, wir sind in seinem Plan. Tant toko avancer, Wenn wir voran tokokota na révélation poussière. werden wir in die Offenbarung von diesem Staub gehen. Toye komona susu babike Wir sehen auch, na descendant auch der Nachkomme oya Eve von Eva yem da okaze mutu wa Satan. wird dir auf der Kopf Donc der plan Schlange B gehen. bazoloba déjà Jésus-Christ. Man redet Oyo schon, azalaki na Genèse kuna der ya in 11 Genesis 12 war von 11, 12 ya troisième jour. Am Donc dritten semence Tag, ana oyo ekwei das, was ekufi gefallen ist, ressuscité. gestorben ist und wieder Ko makambo na auferstanden. biso vraiment ebandelaki awa. Dort hat alles angefangen. Tomoni na Genèse yango Wir sehen in Genesis, tout bon ya Nzambe alles was gut war von dem Herrn, ebandi kobeba. fing an schlecht zu werden. Mais ntango Nzambe aretiré bango Aber als der Herr sie amemi bango libanda ya jardin und sie aus dem Garten genommen hat, tomoni okola Nzambe haben wir plan B gesehen, vraiment ana ya très bon ekufaki te. dass der Plan B von diesem sehr gut noch nicht zu Ende war. Mais na Genèse 6 Aber in Genesis 6, 1-6 1 bis 6, epa ekufaka complètement. ist dort, wo es komplett gestorben Oyo Nzambe abi même je me repens ist. So parce que wie na créaki er bereut es. Nzambe aregrete mpo asalaki yo. Wie kann der Herr Tout est bereut bon, schaffen? tout est bon. Asali mutu très bon. Und er hat den Menschen geschaffen, er hat gesagt, sehr gut. Tokoma wa Wir kommen dann dort Nzambe aregrete. und dann bereut der Herr das. Bana mike boza mingi. Kinder Ko sind sehr permettre gut. un jour baboti na yo. Lass es nicht zu, dass deine Eltern
dass sie es bereuen, dich geboren zu haben. Wana Ephésiens 6:3. Das ist Epheser 6,3. Was sagt? Der Herr nimmt Jahre weg. Wisst ihr, warum manche Leute früh sterben? So wie wir ungehorsam sind, dann nimmt der Herr Jahre weg. Andere Leute sterben mit 70 und in dem Plan des Herrn sollte niemand vor 70 sterben. Wie oft hast du deine Eltern angelogen? Wie oft haben wir unsere Eltern angelogen? Du hast die Gnade, das zu hören. Deshalb werden wir alt werden. Ihr werdet heute um Verzeihung bitten. Und der Herr wird alles ändern. Aber sehr viele sind schon gestorben. 40 und dann ist er schon gestorben. atozaki mama te mbala sema abandi donc beza mobimba wana kaka donc azokosala minus kaka bambula na ye ngai te Ephésiens ntango wana dot 6:3 Ehre deinen Vater und deine Mutter. Dies ist das erste Gebot, das Gott mit einer Zusage verbunden hat, damit es dir gut geht und du lange auf dieser Erde bist. Amen. Mwana comment good to get to the about it. Nzamba zasi ma parole na ye. Bon verset 15 connaît Genèse 3. Alors que moi ça rebota la douleur. Die Frau wird im Schmerz und es wurde erfüllt. Si ko yo bon ko to sa parole ni makamba za mala. Wana parole nzambe ku fi za parole nzambe te. Voilà. Alléluia. Amen. Alors que non, bakokraser Satan monter moi na Ève. Yesu sala kiango. Écriture fait kokisama. Das was geschrieben ist, muss sich erfüllen. Yo mwana mibatela. Du bist ein Kind, du solltest dich Soli makambo otini be verbe moko solution yaka mbala moko banoto za baboti. Wann wenn du eine Bewerbung schreibst und du kriegst direkt eine Absage, dann du willst nicht, dass du depressiv wirst, dann gehorch auf deine Eltern. Weil ihr wollt nicht die gleichen Fehler machen, die wir machen. Wir haben nicht die Gnade erhalten, dieses Wort zu hören. Wir Sonntag, wir waren barfuß. Aber du hast einen Freund. Du musst den Herrn danken. Deshalb wird der Herr mehr wütend auf euch sein als andere Kinder, die leiden. Ein Kind, das 5 Jahre alt ist, arbeitet schon aber du hast einen Fernseher mit Internet. Dann wird der Herr die 5 Jahre beenden. Halleluja. Als der Herr dann bereut hat, weil er die Menschen erschaffen hat, hat er seinen Plan B gemacht. Halleluja. Amen. Obi mko na terra makambo bana kotea bana mindele bazaba bien moko bana biso ko na chance nde mingi pa mo yebi nzambe mais bana mindele différence na bango mko na pesa ka révélation Ephésiens oyo boye na moni mam ta longwe kela ka papa na ya ndiko slela ein Kind zu seinen Eltern bana na matanga bana moko so swalandi. Und andere Kinder haben das Gleiche gemacht. Die haben angenommen, dass sie was falsch getan haben. J'espère moi avant prière banda. Geht und sie um Entschuldigung bittet. Ozana chambre papa zana papa na chambre na chambre. Oyemba film no to ma kamno to tala na internet ma solo no zo yoka. Was guckst du auf deinem Telefon? Ni rezana watoite. Diese Wände, die haben keine Augen. Wenn du etwas in deinem Leben tust, wenn du schaust und niemand sieht dich, dann sieht dich der Herr. Wisst ihr, ich habe einfach noch ein Gebet. Ich habe den Herrn gefragt, zeig mir mein Leben. Ich habe
Ich habe gesehen, dass mein Herz schwarz ist. namona vie na nga noir. Ich habe mein Leben sehr schwarz gesehen. Nazoteya Ich badelivrance baguérison. Befreiungen, Heilungen. tala biso senga bolimi mpa mama na yo aza nano vivante. Aber der Herr hat mir gesagt, hast nga nakende du kofukama dich entschuldigt bei deiner nga Mutter? bande papa me mama. Ich hatte schon einen weißen Bart und habe gesagt, Mutter, oyebika mama na nga asasanga promesse moko wisst ihr, dass meine Mutter mir ein Versprechen gegeben so hat? ngo ozala beni na libala Und hat gesagt, wenn yeba nzoto mwasi oka mokola libala ihr komekameka te. versucht nicht, chaque mwasi obima na ye auna famille moko na balie na ye jeden bazwaka ngo kaka mokolo ya point de contact ya na masumu wana meka oyo kende boye lelo ozotala bino ozokende te ana okomi koluka bandoki o botela famille totika botela famille tomitala schaut euer Leben selbst an. tomitala otambulaki wapi Wie bist du gewandelt? mpo nzambe fa repare biso na passé Er muss uns reparieren. bandoki baza na puissance Die Dämonen, die haben eine mais mazota baproblème tozopasse aber die 80% eza yo moko na nga moko das sind wir selbst. ndenge nini totambulaki Wie bist du gewandelt? ndenge nini tozotambula Wie wandelst du? toyebi tokende na bangomba bato bandako te ya basala nzambe o yo ye na lingomba bato nanga mo nasala mo frère Und ich habe es auch getan. nga natonga te lingomba mo pakende Wer hat nga nicht natonga über eine Gemeinde gelästert? couple bato yebi ozokotonga Du kennst die Ehe von anderen Leuten nicht, aber du lästerst. siko meme munoko ebimisa gloire ya nzambe ezobima gloire ya satan oza Die wapi Herrlichkeit lobana Gottes und du sagst auch die Herrlichkeit des Satans. bible veut votre oui soit oui Wo votre seid non ihr soit denn? non Die Bibel sagt, dein Ja soll Ja sein, dein Nein soll Nein. namona 1 Corinthiens 10 Deshalb in 20 na 20 lobi oloko na mesa ya table ya seigneur te na ya bademo von dem Herrn sitzen und koto yo anguckst von dem gloire koto yo Herrlichkeit und dann lässt du eine tokomona andere gloire ndenge nini Seite. Wie willst du die Herrlichkeit sehen? sambela zwa ntango mpo na bana na yo Bitte und nimm die zwa Zeit ntango mpo na deiner couple na yo tika bavia bato mosusu Ehe. Lass das Leben. satan aza kolala te Der Teufel, der schläft nicht. projet ne oyo ayebi Er kennt diesen Plan. azwa condamnation Er will, dass du faut a détruire bevor seine Verurteilung muss er zerstören. yango na Jean 10:10 Deshalb in Johannes 10,10 balobi ayi kosala nini sagt koyiba er kommt, um zu stehlen. détruire et gauche. yo kasi akoboma nini Was wird er denn zerstören? aboma soki nakomisa mo mpe mpe ezalaki noir Wird er deine Hand? akoboma bénédiction Nein, er akoboma wird plan deine nzambe Segnungen zerstören. Er wird deinen Plan von dem Herrn. akoboma santé Er wird deine akoboma finance bekämpfen. Er wird deine Finanzen bekämpfen. akoboma joie Er wird deine Freude bekämpfen. alleluya yango fo tokɔta na impact positif ya nzambe na plan b Deshalb müssen wir in den positiven Impact. mosala oyo yesu asalaki na ekulusu Alles, was Jesus am Kreuz getan hatte. tala imagine twa nzambe alobi ke satan okolia motu Der, alobi serpent akolia motu die Schlange wird jemanden essen. oyebi eza pasi Wisst ihr, das ist schwer? soasi motu wana nani Wer ist diese Person? fo tokota po toyeba motu wana nani Wir müssen wissen, wer diese Person ist. psaume 93 Psalm 90,3. Je dis au nom de notre Seigneur Jésus-Christ, amen Amen. tu fais rentrer les hommes dans la poussière et tu dis, fils de l'homme, retournez. do akɔta na poussière Macht psaume mich wieder zum 103 Staub. 14 Psaume 103. Psalm 103, Vers 14. Attends, il a commandé sur Christ. Car il sait de quoi nous sommes formés. Il se souvient que nous sommes poussière. nous sommes Poussière. bapesaki satan ya nani Was hat man zu den Satan gesagt, was er essen soll? donc satan ntango azomona bilie na ye Wenn der Satan mich sieht, dann yango na jean 10:10 wana ka ozali koboma als er donc azomona yo poussière er sieht dich als Staub. isaïe 65:25 Jesaja Isaïe 65, 25. 65, Vers 25. Attends, il a commandé sur Christ.
les loups et l'agneau paîtront plutôt ensemble. Les lions, comme le bœuf, mangera de la paille. Et le serpent aura la poussière pour nourriture. Oui, nous sommes là matiti. Mais serpent, à colia, moutou. Pose la poussière, tu poses à ta colia. Sei nicht Staub, weil der Satan wird dich essen. Parce que autant on serpent, pour comprendre le serpent, il faut que dans Genèse 12, il peut faire le baquet, serpent ancien, comme on est nani. Die alte Schlange. Pardon, Apocalypse 12, 9. Offenbarung 12. Apocalypse 12, 9. 12, Vers 9. Pour comprendre que le serpent, on a babaka liarande poussière. Apocalypse 12, 9, je lis au nom de Jésus-Christ. Et il fit précipiter le grand dragon, le serpent ancien, appelé le diable et Satan. Celui qui séduit toute la terre. Il fit précipiter sur la terre et des anges firent précipiter avec lui. Donc, ça, le serpent, il y a un peu ça. Pendant prouver aussi dans Apocalypse 20, verset 2, alors confirmer en dessous. Apocalypse 20, verset 2. Il saisit le dragon, le serpent ancien, qui est le diable et Satan, et il le lia en 1000 ans. Oh mon! Si vous avez un serpent, on a un diable. Man sagt uns, dass Si vous avez Isaïe 65, 25, die Schlange wird nur Staub essen. Abraham même, je crois, Genèse 18, 27, si je ne me trompe pas. Abraham auch in Genesis. Il y a même un coup qui est dans la poussière. Genèse 18, 27. Genesis 18, 27. Genesis Abraham 18. reprit et dit, Ah ouais, Abraham reprit et dit, voici, j'ai osé parler au Seigneur, moi qui ne suis que poudre et sang. Oh mon! Abraham a confirmé qu'il y a la poussière. C'est quoi ça te appelle ça qui est? Une poussière. C'est quoi yo plan B banda qui wa puis on doit faire la prière. To la qui c'est Satan pour ta karabiso. Ne kulus. Am Kreuz. Ne kulus na Golgotha. Am Kreuz in Golgotha. Et pas solution yaki. Dort wo die Lösung da. Ne kulus na Golgotha. Am Kreuz in Golgotha. Yesu tangazo mata. Et dès qu'on accomplissement, il y a promesse on va faire ça qui Ève. War ist damit beim Que bana na ye. Versprecher Jésus-Christ na biso. die Nachkommen von ihm. Yo comment Jésus matin ne kulusu. Als man ihn ans Kreuz gesagt Babo est condamné par les Juifs. wollte man ihn nicht annehmen bei den Juden. Donc on va comprendre. Als man dann verstanden hat, Qu'il y a pour délivrer l'humanité. dass gekommen ist, die Menschen zu befreien, Projet B et Anzame das Projekt B wurde dann erfüllt. On va comment va donner. Was hat man zu ihm Ce gesagt? qu'on a vraiment mon sang Anzame. Wenn du wirklich, Moi Anzame. Kita. dann komm runter. On va dire que restauration Du wusstest, est comme Koya. dass die Befreiung Il y kommt. a soit bien kita te. Und Jesus hat gesagt, ich werde Comme maman na maman mira il faut asale la ngabika. Amen. Nzamba zo mona déjà yo. Alléluia. Er sieht dich. Nous va zo va kita. Man hat zu ihm gesagt, komm runter. Évangile selon Bob. Das Evangelium nach Quand Gott. Satan zanga na sengwa. Weil Satan war Azo mona zo to retirer Yesu. und hat gesehen, dass Jesus zum Leiden bringt. Mais na quoi na si debo mom takendi la ke wana. Aber ich glaube, an diesem Punkt kam er Na nicht. si azolo banaye. Und er hat zu ihm Mais gesagt, tant que kanga ki Lazare. als wir Lazarus Ton péché festgehalten qui était habité, ça y est. dann haben wir auch nicht festgehalten, dass Ça, moi, ça a 12 ans. als sie Ton péché Frau qui 12 était, Jahre lang geblutet hat, qui est malade, ne continue à couper. C'est quand ça la vie sauge. dann er spielt mit uns. À côté ba troisième partie wana. Er ist zu den Leuten Yes, gesagt, okita. Jesus, komm runter. Yes, on a okita te. Jesus hat gesagt, ich Pour un werde projet pour na yo. für Dans dein Jean 18, 19 et 30. in Johannes Alors, tout 18, est 30 sagt man, alles ist solution bandi wana. dort fängt unsere Lösung. Ozo le la pourquoi? Warum weißt Quand on a tout a compris. Parce que mon collègue on a tellement déjà. du? Parce que mon collègue m'a kabonone kokisa maki. Weil an diesem Tag wurde alles Toi tellement la biso toi a prié déjà. denke auch in der Gegenwart. soll- Banda ko prier restauration. C'est la restauration. C'est la restauration. C'est la restauration. Eh, ma conducteur, c'est la restauration. Something